Meine Herren, auftauchen. Wir lassen uns nicht unterkriegen. Die Tiere zwingen uns zu Sofortmaßnahmen. Im Ernstfall ist der Friede oft nur durch Krieg zu sichern. Man muss. Ein bisschen mobil machen, nicht wahr? Oder haben Sie noch andere Vorschläge? Man könnte vielleicht... Später. Sollte man nicht... Ja, später. Auf, nieder, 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 hopp, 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 schwupps. Auf, nieder, hopp, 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 schwupps. Hopp, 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 auf, nieder, auf, nieder, auf, nieder, auf, nieder, auf, schwupps. Hopp, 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 auf, nieder, auf, nieder, auf, nieder, auf, nieder, auf, nieder, hopp, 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 schwupps. Intellectuella, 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 intellectuella.
Kleid der Nation tragen. Dieses Ehrenkleid verpflichtet uns, nicht nur zu kämpfen, sondern auch zu siegen. Damit wir siegen, müsst ihr gehorchen. Wer gehorcht, braucht nicht zu denken. Befehle sind dazu da, dass sie ausgeführt werden, auch wenn sie sinnlos erscheinen. Sinnlosigkeit ist der Kern des Opfers. Opferbereitschaft des Einzelnen bestimmt die Stärke der Nation. Deshalb ist es unvergleichlich schöner, in Uniform zu fallen, als in Zivil zu sterben. Wohl die Schule der Nation beschwänzt, ne?